Und um uns jetzt auf den Abend einzustimmen, werden wir erstmal musikalisch erfreut von dem wunderbaren Bijan und ich gebe an dich. Bijan, du hast die Bühne, bitte. Ja, das ist natürlich ein bisschen beengt hier, aber es gibt ja Situationen, die sind noch viel beengter. Heute geht es ja um das Thema Staatsterror, habe ich das recht verstanden? Und dann habe ich mir überlegt, was werde ich denn dazu für ein Lied machen? Und es ist ja immer dann so eine gute Laune hier im Raum, wenn man dann hört, was einem so alles widerfährt und es wird dann immer besser und zum Schluss geht man nach Hause so leicht und beschwingt. Da dachte ich, ich höre immer ein passendes Lied zu. Aber da wir ja Frühling haben, habe ich das geändert. Bitte was? Ein schönes Wanderlied, genau. Keine Angst, es wird kräftig delegitimiert werden. Also ich werde euch dann aus der Zelle Briefe schreiben. Gibt es hier Bayern im Raum? Na gut, ich habe nämlich hier ein bisschen kulturelle Aneignung betrieben. Die Melodie ist geklaut und das ist auch schon alles. Und der Rest ist ganz heiter. Es geht jetzt gleich los. Der Titel heißt Allzeit breit. Mit einem Vorspiel von mir. Bärböckchen, Grünröckchen, du kamst reingeschneit. Mit einem Panzer im Täschchen für den Krieg allzeit breit. Holleradi, die Hopsassa, schaut mal, wen haben wir denn da? Friekschau, der Politik, ja, das ist wahr. Und der Anton macht Dampf, er bläst auf zum Kampf und lässt andere sterben bei Weißbier und Mampf. Und die Agnes, die ist straks kriegsgeil, liegt im Zwist. Waffen liefern für Frieden, die NATO bringt ihn, ihr wisst. Ja, der Robert weiß Bescheid, es ist zum Sparen jetzt die Zeit. Seht mal zu, wie ihr klarkommt, bis zum End ist's noch weit. Und der Karl kommt gerannt, mit der Spritze in der Hand. Impfschäden, die gibt es nicht bei uns hier im Land. Und Holleradi, die Hopsassa, schaut mal, wen haben wir denn da? Friekschau, der Politik, ja, das ist wahr. Und die Ursel entpuppt sich als besonders korrupt. Beweise gelöscht, Pfizer wird reich abrupt. Ja, der Olaf hat's vergessen, Bayerkart ist cum ex. Die Macht ist so geil, noch viel besser als Sex. Und der Christian wühlt im Mist, er weiß ganz genau, wie's ist. Sagt den Bauern, wo's lang geht, keiner hat ihn vermisst. Holleradi, die Hopsassa, schaut mal, wen haben wir denn da? Friekschau, der Politik, ja, das ist wahr. Jetzt kriegt jeder sein Fett weg. Ja, die Alice kann gut reden, das muss man schon sagen. Doch ist sie erst an der Macht, geht's den Kleinen an den Kragen. Und Hans-Georg ist am Jammern, sie tun ihn jetzt überwachen. Dabei tat er doch dasselbe mit uns damals auch machen. Ja, der Markus krallt mit List, er sagt uns fröhlich, wie's ist. Kriegst ein Geld, du vom Staat, darfst du nicht wählen, so'n Mist. Und die Politprominenz lässt gegen rechts aufmarschieren. Im Winter die Obdachlosen, die seit jeher erfrieren. Gegen rechts aufmarschieren, gratis Mut demonstrieren. Keiner sieht, dass in Europa die Bauern blockieren. Ja, die Nancy, ja, ganz fancy, was nicht brav ist und was rechts, und was rechts ist, das bestimmt sie. Wer nicht brav ist, dem geht's schlecht. Und der Roderich schreit Krieg, mit den Russen bis zum Sieg. Er will den Weltuntergang aufbrechen und piek. Ja, die Herren Generäle, die haben telefoniert, dass die halbe Welt zuhört, haben sie nicht kapiert. Und sie tun allerhand, beleidigen den Verstand, und sie fahren dieses Wand, gnadenlos für die Wand. Und solange du bist das Schmiermittel, dienst ihnen gar noch als Büttel, lässt sie dir in dein Gehirn reinscheißen, lässt sie dir in die Hand reinbeißen, fütterst sie aber munter weiter, sie werden frech und bleiben heiter, rauben dir das letzte Hemd, machen ihr Ding ungehemmt. Na, dann werd doch endlich mal zum Sand im Getriebe, hier im Land. Ohne dich läuft doch hier nix, denk mal drüber nach, ganz fix, fahr sie doch ganz galant vor ihre eigene Wand. Schaut mal, wen haben wir denn da? Ohne euch kommen wir schon klar. Ja, das ist wahr. Ohne euch kommen wir schon klar. Ja, das ist wahr. Ja, das ist wahr. Vielen Dank.